Die 3 kleinen Schweinchen. Es war einmal eine alte Schweinemutter, die hatte 3 kleine Schweinchen. Die Schweinchen aßen und irgendwann waren sie so groß, dass sie in dem Haus, in dem sie wohnten, keinen Platz mehr finden konnten. Da sagte die Schweinemutter: Ihr könnt jetzt nicht mehr bei mir bleiben, Kinder. Jeder muss ein Haus für sich selber haben. Und sie schickte sie in die große, weite Welt hinaus. Das erste Schweinchen begegnete einem Mann mit einem Bündel Stroh. Es sagte zu ihm: Bitte, lieber Mann, gib mir das Stroh, denn ich will mir ein Haus daraus bauen. Da sagt der Mann: Gib mir erst von deinen Borsten, damit ich mir eine Bürste daraus machen kann. Da gab ihm das Schweinchen einige seiner Borsten. Der Mann gab ihm dafür das Stroh und half ihm, das Haus aufzubauen. Vorne hatte das Haus eine große Tür und hinten eine kleine Tür. Dann schaute das Schweinchen sein Strohhaus an und sang: Ich hab ein schönes Haus von Stroh, ich bin so sicher und so froh. Und kommt der böse Wolf vorbei, dann lach ich hi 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 hi. Das zweite Schweinchen begegnete einem Mann, der ein Bündel Holz trug. Es sagt zu ihm: Bitte, lieber Mann, gib mir das Holz. Ich will mir daraus ein Haus bauen. Der Mann aber sagt: Gib mir erst von deinen Borsten, damit ich mir eine Bürste daraus machen kann. Da gab ihm das Schweinchen einige seiner Borsten. Der Mann gab ihm dafür das Holz und half ihm, das Haus aufzubauen. Vorne hatte das Haus eine große Tür und hinten eine kleine Tür. Dann schaute das Schweinchen sein Holzhaus an und sang: Ich hab ein schönes Haus aus Holz, ich bin so sicher und so stolz. Und kommt der böse Wolf vorbei, dann lach ich hi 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 hi. Das dritte Schweinchen begegnet einem Mann, der zieht einen Karren voll Ziegelsteine. Es sagt zu ihm: Oh bitte, lieber Mann, gib mir von den Ziegelsteinen, ich will mir ein Haus daraus bauen. Der Mann aber sagt: Gib mir erst von deinen Borsten, damit ich mir eine Bürste daraus machen kann. Da gab ihm das Schweinchen einige seiner Borsten. Der Mann gab ihm dafür die Ziegelsteine und half ihm, das Haus aufzubauen. Vorne hatte das Haus eine große Tür und hinten eine kleine Tür. Dann schaute das Schweinchen sein Haus aus Ziegelsteinen an und sang: Ich hab ein schönes Haus von Stein, es ist so sicher und so fein. Und kommt der böse Wolf vorbei, dann lach ich hi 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 hi. So lebte nun jedes Schweinchen in seinem eigenen kleinen Haus, und jedes war glücklich und zufrieden. Doch eines Tages kam der Wolf aus dem Wald, klopfte an die große Tür des kleinen Strohhauses und rief: Liebes, gutes, kleines Schwein, lass mich doch zu dir hinein. Das Schweinchen aber antwortete: Bin ganz allein, ich lass dich nicht ins Haus herein. Da sagt der Wolf: Ich werde strampeln und trampeln, ich werde husten und prusten und dir dein Haus zusammenpusten. Und der Wolf strampelte und trampelte, er hustete und prustete das ganze Haus zusammen. Aber das kleine Schweinchen war nicht mehr da. Es war hinten durch die kleine Tür zum zweiten Schweinchen ins Holzhaus gelaufen. Da ging der Wolf zum Holzhaus, klopfte vorne an die Türe und ruft: Liebes, gutes, kleines Schwein, lass mich doch zu dir hinein. Das zweite Schweinchen aber antwortete: Bin ganz allein, ich lass dich nicht ins Haus herein. Da sagte der Wolf: Ich werde strampeln und trampeln, ich werde husten und prusten und dir dein Haus zusammenpusten.
Und der Wolf strampelte und trampelte, er hustete und pustete das ganze Haus zusammen. Aber die 2 kleinen Schweinchen waren nicht mehr da, denn sie waren hinten durch die kleine Tür zum 3. Schweinchen ins Ziegelhaus gelaufen. Da ging der Wolf zum Ziegelhaus, klopfte vorne an die große Tür und rief: Liebes, gutes, kleines Schwein, lass mich doch zu dir hinein. Das 3. Schweinchen aber antwortete: Bin ganz allein, ich lass dich nicht ins Haus herein. Da sagte der Wolf: Ich werde strampeln und trampeln, ich werde husten und prusten und dir dein Haus zusammenpusten. Und der Wolf strampelte und trampelte, er hustete und prustete, aber er konnte das Haus nicht zusammenpusten. Da wurde er schrecklich zornig und brüllte Warte nur, gleich hab ich dich. und machte sich daran, durch den Kamin ins Haus zu klettern. Als die 3 Schweinchen merkten, was der Wolf im Sinn hatte, fragte das 1. Schweinchen: Was sollen wir nur tun? Das 2. Schweinchen: Ich will ein großes Feuer im Kamin machen. Und das 3. Schweinchen: Ich will einen großen Topf mit Wasser in den Kamin hängen. Das taten sie auch. Nicht lange danach, das Feuer prasselte schon lustig und das Wasser brodelte, kam der Wolf den Kamin herunter und plumpste mitten ins heiße Wasser hinein. Schnell gaben die 3 kleinen Schweinchen einen Deckel darauf und verschlossen den Topf. Dann tanzten sie vor Freude um den Kamin herum und sangen: Der Wolf ist tot, ein Ende hat die große Not. Dann baute sich das 1. Schweinchen ein Ziegelhaus und das 2. auch. Und fortan lebten alle 3 zufrieden und froh.